Was ich. Ach, schon wieder Erster, meine Güte. Ja, ich wieder Zweiter und der Gelbe wieder Dritter. Und wir wissen ja, wie das beim letzten Mal ausgegangen ist. Okay, also Hängender Garten oder Kolossus? Tja. Sind beides tolle Wunder. So sagt man. Okay, ich versuche mal Hängender Garten. Ja, hatte ich gerade eben auch. Weil der Kolossus, der fällt dann raus, den kriegt keiner, das ist schon mal gut. Doch, ich kann den noch wählen, ich kann den noch wählen. Nee, da ist ein X. In der ersten Runde wird nicht auf. Ah ja, stimmt, du hast recht. Trotzdem, ich mach mal so. Ich könnte jetzt den Kolossus nehmen. Oder die Pyramiden. Ja, die Pyramiden sind auch extrem tempting. Also ich muss sagen, Pyramiden plus noch dieses Code of Laws hatte ich zwei Zusätze, das war echt stark. Ich brauchte gar keine neue Staatsform. Ja. Aber Kolossus ist auch toll, also. Ja, es ist alles toll. Also diesmal hast du eine schlechte KI. Ja. In der Hoffnung, dass das ist schon ein bisschen billig, oder? Wenn wir jetzt verlieren, ne? Sind wir einfach ein Opfer dazu. Okay. Wir haben alle ein Wunder. Du hast die hängenden Garten. Er hat den Koloss gewählt. Du hast gerade irgendeinen Anführer geklaut. Ja, guck mal, da ist auch Code of Laws. Beim letzten Mal habe ich zwei Taktikkarten in der ersten Runde gezogen. Wow, beide. Ja, werde ich niemals leisten können. Aber da kriegt ihr sie nicht. Ja, habe ich mir fast gedacht, dass das der Hintergrund dahinter ist, aber toll. Ja, das ist wirklich toll. Hast du einen freien? Natürlich. Ah, okay. Oh. Ich fühle mich ein bisschen verarscht. Eins, zwei, drei, drei Stück. Oh Mann! Dumme Kuh. Das kommt davon, wenn man keine Verteidigung hat. Ja, gleichfalls. Ich habe vier Karten, damit hätte ich es geschafft. Nee, du kannst nur zwei aufwenden. Oh, ich habe vier Karten, damit hätte ich es geschafft. Man muss dazu sagen, wir sind auch kackendreist dafür, dass wir keinerlei Verteidigung bauen, ne? Schade. Ich bin nicht mehr der Schwächste. Oh. Meine Leute sind unhappy. Okay. Nicht gut. Ius fere Galliae legati. Toll, das kommt ja genau zum richtigen Das ist, wenn man nicht auf die Zufriedenheit seiner Bevölkerung schaut, ihr Tyrannen. Ja, ist klar. Boah, das hätte mich sowas von zerstört. Zwei meiner Urbanen, das wären beide Alchemisten. Oh. Boah. Mein Spiel ist abgestürzt. Musst du nur einfach neu starten, kannst wieder joinen. Wie kann ich wieder joinen? Online gehen und dann müsste da oben zwei Balken sein und der unterste müsste das aktuelle Spiel sein, wo du einfach nur doppelt klicken musst. Correcto Mundo. Ich bin gut, ne? Du bist super. Na, wenigstens das funktioniert zuverlässig. Muss man ja sagen. Ach, Oh, schon wieder. Das sehe ich doch gerne. Okay. Oh, 5 Forschung hast du, nice. Damit bist du ja besser als ich. Oh, nice. Ich glaube, das geht wieder an Gelb. Die macht uns wieder fertig. Ach, du spielst dieses Spiel überhaupt nicht auf Kultur? Doch, jetzt. Wenn da oben nichts ist, was man haben möchte, ne? Du bist ein bisschen leise. Bitte? Du warst ein bisschen leise. Okay. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Ja, die teilt aus, die Tante. Hat die gerade ein Gebäude bei mir zerstört? Ich glaube. Hatte sich gerade Kohle geholt direkt. Ja, die hat bei mir, boah, zwei Gebäude zerstört. Wuhu! Boah, ist das zum Kotzen, wenn die einfach vorbeikommen und mal eben kurz 14 Ressourcen zerstören. Und halt noch die Worker dazu und boah. Das tat weh. Das war eine Forschung in Höhe von 4, die sie mir kaputt gemacht hat. Nice. Military kann einem echt den Tag versauen, ne? Vor allem, die hätte bei dir zweimal die Printing Press zerstören können. Hat mich gerade schon ganz schön fertig gemacht, die Frau, muss ich echt sagen. Die ist auf leicht gestellt! Ah! Klar, das ist ja nichts im Vergleich zu dem, was mir angetan hat. Ach, du bist eine Heulsuse. Los, überfall mir Chuti! Die macht uns fertig, die Tante. Ja, sowas von! Wir sollten übrigens mal vielleicht doch Meine irgendwann auf Fresse. Militär gehen, so Ja, vielleicht. ich will ja, ich habe zu wenig Action. Ich auch! Und zu wenig Ressourcen. Und zufälligerweise hat gerade jemand 14 meiner Ressourcen niedergebrannt. Ja, klar. Ja, wenigstens Actions habe ich jetzt genug. Oh, Pferdchen. Na, seufz. Der nächste Kriegstreiber. Ja, jetzt ist fertig, lustige, blöde Tante. Du bist ja schon ein richtiger Drecksack, ne? Was? Hey! Nice try, but no. Ach, Arsch. Was? Das wollte ich gerade holen. Was denn? Ja, das Wunder. Oh. Oh, Luxusliner. Uiuiui. Das ist echt ein cooles Wunder. Jede Runde einen freien Mitarbeiter. Ja, das ist sehr gut, ja. Und die Farben brauchst du nur noch, dass du genug Nahrung produzierst. Das ist echt cool. Hey, die eine Runde, wo der mir 14 Ressourcen zerstört hat, die hat mich einfach komplett aus der Bahn geworfen. Das war übel. Ich sehe, wie viel Power du da oben hast, wirst mich ja gleich auch komplett damit vernichten. Ja, zwei Gebäude verlieren. Hä? Wurde gerade eben nicht oben aufgefüllt? Ach so, ich hatte ein Ereignis, die stärkste Zivilisation darf Karten für 5 Zivilisationspunkte freiziehen. Achso, okay, verstehe. Ja, nice. Das gehört dann wohl dir. Oh, Wupp! Gieriger Sack, du. Was habe ich eigentlich bekommen? Wo kann man eigentlich seine Dinger nachgucken? Seine Territorien und was sie bringen. Das siehst du doch beim Auswählen. Ja, aber wenn ich die habe und es Das ist schon weg. oben links im Meer hast du die verschiedenen Kolonien, die du anklicken kannst. Oben links im. Oben links hast du doch ein Meer oder einen See. Ah ja, okay, ja. Oh toll, das hat ja nichts gebracht. Gut, dass ich das bekommen habe. Juhu! Lol. Ah toll, jetzt hast du mich so abgelenkt, dass ich meine Politik verkackt habe. Ah, nee. Entschuldigung. Mein Gott, ist das schwierig, Ressourcen zu kriegen. Sagt er, und da kommt ein Wealthy Territory. Ah! Ah, du hast nicht mal versucht. Meine Güte. Das hast du dir doch nicht so leicht vorgestellt, oder? Ja, 11 Unterschied. Ausgleichen, okay. Naja. Du weißt, dass ich sieben Karten pro Runde ziehe und die nicht einsetzen kann, oder? Einfach so meine schönen Territorien klauen wollen, ne? Ach, das wäre zu schön gewesen. Warum aber mich? Der Gelbe führt mit Abstand. Wirklich mit Abstand. Was will den Friedensvertrag? Nee. Okay. Okay, vielleicht hätte ich doch den Friedensvertrag annehmen sollen. Und ich dachte, ich wäre blöd dran, ja. Ja, ich glaube, das ist schon wieder gelaufen. Das Spiel ist schon bald wieder vorbei und irgendwie. 30! Mhm. Was ist denn mit euch los heute hier? Also, ich habe das Gefühl, ihr seid total auf Kriegskurs. Nö. Aha, sondern? Boah, Selbstverteidigung. Aggressive Selbstverteidigung. Ja, das verstehe ich. Ach komm, ich habe nur drei Panzer. Ah, the Secret Weapons of der Luftwaffe. Ja, ich dachte, ich muss auch mal, bevor gleich wieder ein Krieg kommt und mir 60 Ruhm abknüpft. Oh je. Ach, Friede. Naja. Sind alle noch einmal dran. Nee, ist noch nicht letzte Runde. Ja, du noch einmal, danach nochmal und dann ist vorbei. Nice. Boah, ich habe 28 Erz, was mache ich damit? Ich habe 30 Erz. Weißt du, wenn wenigstens ein Wunder da wäre. Aber nee. Oh, ich kann Wunder bauen. Krass, ich kann nichts damit machen. Ach, ich habe Raketenwerfer, Panzer, ich krieg das schon unter, keine Sorge. Lass mich ruhig mal machen. Ja, Korruption, welche Überraschung. Erkenne ich irgendwo an, ob das meine letzte Runde ist? Es ist die letzte Runde. Woran erkenne ich das? Es wurde gerade angekündigt. Es gab eine große Nachricht. Lieber Tim, das ist deine letzte Runde. Das ist ja voll doof. Bestätige mich, wenn du mich gelesen hast. Und du sagst okay. Und fragst 2 Sekunden später: Ist das meine letzte Runde? Das ist gut möglich. Sowas tue ich. Das klingt sehr nach mir. Das ist wie die AGBs lesen. Kann ich eh nicht mehr ausspielen. Weil ich es kann. Ja, das ist echt schade, wenn man so viele Erz hat und nicht ein Wunder hat zu bauen. Ah ja. Tja. Nein. Ach, du darfst auch noch mal. Ja, klasse. Das heißt, alle außer mir dürfen noch mal, ja? Ja, du hast die letzte Runde eingeläutet. Traumhaft. Ist natürlich doof, wenn man hinten liegt. Boah, der Orange, ne? Der Gelbe, ne? Dafür, dass der auf leicht gestellt ist. Ja, okay. Darfst stärker als der Gelbe sein. Ist okay. Dann muss ich ihn nicht wenigstens Nicht sowieso. Machen. Ich habe noch die Satelliten. Ja. Und da ewig kein Krieg mehr kommt: Gandhi! Ja, ich sag mal, das im Midgame, wo ich da die 14 Ressourcen verloren habe und die zwei Gebäude letztendlich dadurch, also das war schon. Da hat der Gelbe mich schon getötet. Das war schon sehr effektiv von ihm. Kann ich denn noch irgendwas Schlaues machen hier? Das nicht, das nicht, das nicht, nee. Kann höchstens noch ein paar Karten nehmen, was, glaube ich, nichts nützt. Nee. Aber ich nehme sie trotzdem, weil ich's kann. Tu das. Ah, das Ach ist du, meine letzte das Runde. Nochmals! Unglaublich! Du bist schon ein Arsch. Ach ja, ich hatte die Meldung bekommen. Ich gehe davon aus, dass alle. Na, dann eben nicht. Hey, du hast noch eine Runde. Oh, manchmal, ne, möchte man Leute einfach nur schlagen. Ja, du bist selber für deine Übersicht verantwortlich. Ja. Ja. So, jetzt kann ich also nochmal versuchen, irgendwas zu tun. Sag mal, wie findet man eigentlich raus, diese Level 3 Technologies? Wo sehe ich die? Wie viele ich habe? Weiß ich nicht. Steht beim Wunder dabei, wie viel du an links kriegst. Ja, wie viele Punkte, aber wie. Also, Technologies sind die Karten, die man mit Forschung entwickeln muss, oder? Nehme ich an. Und beim Tabletop landen die vermutlich auf dem Stapel nebenzu. Nee, dazu zählen alle Technologien, auch die von Militär und aufgewertete Gebäude. Ja, eben, aber die musst du auch entwickeln mit Forschung. Ja. Aber die landen im Normalfall nicht auf dem eigenen Stapel, das meine ich. Puh, ich habe immer noch neun Ressourcen, was mache ich denn damit? Ich habe keinen. Ich habe auch gerade massenhaft weggeschmissen. Ja, aber das sind noch zwei Mitarbeiter. Kannst du nicht einen Tempel und irgendwo reinstecken? So, was habe ich jetzt noch? Oben sind keine Karten mehr. Doch, ein Stein ist noch da. Nein, ich habe schon längst ein paar Sachen gemacht. Ich habe noch zwei Mineralien. Ja, okay, dann kann ich, glaube ich, beenden. End the turn. So, jetzt Schlussereignis, da kacke ich ja immer ab. Ach, der darf noch mal. Ja. Oh nein, jetzt geht's wieder aufwärts. Also, ich muss mal aufpassen. Each is two Kultur for every zufriedenen Arbeiter, okay. Das heißt, wir haben 10 zufriedene Arbeiter. Dann ein Kultur für jedes Level, Military Unit und Arenen. Okay, wir beide sind nah beieinander, ne? Also, Dann noch viel näher geht gar nicht. für jedes Level von Urban Buildings. Okay. Für Kolonie, da habe ich überhaupt nichts. Hey Mann, wir verlieren gegen die einfachste KI. Und zwar eindeutig. Wir sind 5 Siegpunkte auseinander. Vollkommen okay. Die KI. And now each civilization scores equal to double the amount of whatever it produces. Okay. Das war leicht. Das war leicht. Ah. Das war wirklich leicht? Ja, das war leicht. Okay, wir gehen viel zu spät aufs Militär. Quatsch, ich hab sowas von aufgerüstet. Guck mal, ich habe eine riesen Armee. Ja, am Schluss. Ja, am Schluss hatten wir alle diese große Armee. Ja, aber zu Beginn war doch das noch egal. Ich finde, da ist. Nee, der hat uns beide mehrfach überfallen. Du meinst, das hat das ausgemacht? Ja. Bei mir definitiv. Bei dir hat er, also du musst bedenken, nicht nur schmeißt er uns nach hinten wie so ein Wilder, sondern wir geben dem dabei ja auch noch Ressourcen. Ja, wobei ich hatte das Gefühl, bei mir ist echt gut gelaufen in dieser Runde. Wirklich. Ressourcen, alles war super smooth und ging echt gut. Ja, aber du warst ja nur 6 Siegpunkte vor mir und Ja, er ich war weiß. 80 vor dir. Ja, ich weiß!